Was hat denn Sarah auf dem Test? Ach, ne 1 und du ne 6. Nimm dir ein Beispiel daran. Nimm dein Leben in die Hand. Und der Franz hat gesagt, dass er Alkohol nicht mag. Also warum trinkst du dann? Nimm dein Leben in die Hand. Und Charlotte, die spielt Geige. Und die Hanna will jetzt reiten. Aber du tust nichts dergleichen. John ist immer freundlich. Mona hat ein gutes Zeugnis, während dir das alles nichts bedeutet.